Pädagogisches Hallo und herzlich willkommen hier in der Pädagogenzentrale. Wir spielen heute wieder eine Runde No Names und mit dabei ist No Name himself, das Sandro. Hi, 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 okay, hi. Hi and welcome and hi. And welcome, hi. Hi and ich würde sagen, wir sehen uns einfach nach dem Intro wieder. So, da sind wir auch schon wieder. Und wie jedes Mal darf der liebe Sandro beginnen. Muss ich anfangen? Ja, du bist Gast in der Runde. Okay, dann fang ich jetzt mit dem an und such das andere später. So, holy, ich werd direkt angegriffen, Alter. So, ich muss das jetzt hier starten, ich weiß gar nicht, wann die Musik da losgeht. Ich hab die erste Runde gewonnen. Hast du mich getötet, du Arschgeset? Nein, ich hab einen Mund. Living under the ruins. Scheiße. Trapped in a white picket fence, like ornaments. So, I'm living in a bubble, bubble. So comfortable, we cannot see the trouble, trouble. Lonely. I'm living in a bubble, bubble. So comfortable, we cannot see the trouble, trouble. So, put your circle, glasses on, and party on. Turn it up, it's your favorite song. Dance, dance, dance to the disc, so show up. Come on, now, da, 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 da. No, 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 no. Yeah, we think we're free. Drink the song to meet, we're going to chain to the rhythm, to the rhythm, to the rhythm. Is this to the rhythm? Nein. It's a favorite song. Dance, dance, dance to the disc, so show up. Also, ich kenn das Lied, aber ich kenn das halt wie immer den Titel halt nicht. Ja, ja, eben. Ich hab viele gewonnen, Alter, ich rasiere gerade. Äh, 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 warte mal. Äh, du, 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 du hast die Melodie, du hast den aber schon mitgesungen, ne? Ja, hab ich mitgesungen. Okay, also, äh, äh, to the rhythm ist es nicht. Äh, äh, living in the bubble? Nein. Okay, ist es auch nicht. Und jetzt, das dritte müsste ich jetzt noch, komm, komm, komm. Äh, äh, ich hab gewonnen, Alter. Oh. Ich hab gewonnen, aber ich weiß es leider nicht. Keine Ahnung, Sandro. GNSG. Nein, du sollst keine Beleidigung im Chat schreiben. Ich auch. Ne, ich weiß es nicht, ehrlich nicht. Soll ich dir den Titel sagen? Ja, sag ihm mal. Wird dich nerven. The Rhythm? Nein. Also, der Titel ist Change to the Rhythm. Ah. Du hast ein Wort vergessen. We're chained to the rhythm. To the rhythm. To the rhythm. So, Sandro. Oh, ich bin dran mit unserem Lieblingsspiel Sheep Quest. Oh, nee. Ah, doch. Nee. So. Okay. I will not make the same mistakes that you did. I will not let myself cause my heart so much misery. I will, oh, I will not break the way you did, you felt so hard. I've learned the hard way to never let it, to never let it get at far. La, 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 la. Was? La, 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 la. Ach, fuck. Oh, scheiße, ich bin tot. Äh, Moment. Wo war ich denn jetzt? Hilfe. Scheiße. Na, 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 na. Na, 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 na. Oh, wie heißt denn das? Scheiße. Was singt der in diesem Moment? Because of you? Ja. Ja, danke, dass du mich erlöst hast. Danke, Sandro. Alter. Alter, ich war gerade voll raus. Because of you. Da, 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 da. Because of you. Da, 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 da. Alter, das, das Errate habe ich nicht gedacht. Ja, hätte ich auch nicht gedacht tatsächlich. Hallo, hallo, warum kann ich dieses blöde Schaf nicht greifen? Was ist denn das? Hi, du dummes Schaf. Hab dich. Oh, das Erb, blauer Heck. Genau, das finde ich richtig, dass der Heck. Ja, ja. So, Sandro, du bist wieder dran. Ich bin, oh, scheiße, schon wieder dran. Ja. Okay, warte. Okay, okay, okay. Am Sack von Udo. Äh. Warte, Achtung. Old sweet case, clean get away. I'm the one who takes the blame again. New day, but the same lights out. I feel the dollar sign. All these years on my own. Fight me, fight all alone. Till you came, don't you know. Don't you know. Baby, da, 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 da. Take a shitty day and make it all right. All right, all right. In every circumstance. Yeah, you make the difference. Baby, you're the highlight, da, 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 da. Ram, bam, bam, bam. Ähm... Und ich kenn es nicht. Kennst du dich? Überhaupt nicht. Ah, okay. Sehr gut. Ich weiß meine neuesten Videos nicht zu sehen. Nee. Sehr gut. Soll ich die gucken? Nein, nein, nein. Jetzt grad nicht. Okay, okay. Also ansonsten kann ich ab und zu ja gerne mal reingucken, aber weißt du... Richtig, richtig. Nee, ich weiß es nicht. Ernsthaft nicht. Keine Ahnung. Also es wäre mein neuer Intro-Song gewesen. Echt? Name ist Lowlife. Also quasi dein Leben beschrieben. Aha. Äh, give me a second eye I need to get my story straight My friends are in the bathroom Getting higher than the Empire State My lover, she is waiting for me Just across the bar My seat's been taken by some sunglasses Asking about about a scar and I know I gave it to you a month ago I know you're trying to forget But between the drinks and subtle things Hold my apologies, you know I'm trying I'm trying hard to take it back So you find the bar Moment, was... So if by the time The bar closes And you feel like falling down I'm carrying you home Tonight We are young Ja. Alter, was ist mit dir heute los? Heute bin ich richtig... Was ist mit dir los, Kollege? Tonight We are young Set the world on fire We can run brighter We can run brighter Than the sun Okay, willst du meinen dritten und letzten? Ja, hau mal raus! Stimmt, ich hab ja schon gewonnen Ja. Jetzt muss ich ganz kurz warten, bis sie anfängt Ja jetzt Da kommt schon direkt der Text, deswegen Da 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 da, da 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 In the morning I heard a little of done And I almost can't remember Who this girl might be And then she came back I couldn't believe my eyes It's pretty young That's why the young man Whoa, eyes on me Ich warte noch auf den Riff, warte? Ja Das ist halt nur der Text Na, na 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 Ich wusstet jetzt gar nicht das machen Hat nur so den Text Okay, wenigstens nicht zu null Freaky like me Sandro, mein letztes Lied möcht ich dir trotzdem nochmal an Natürlich Auch wenn du den Punkt jetzt safe kriegen wirst Ich dachte, also bei Nonam Stapel 2 Lass ich dir auch mal ein bisschen Vortritt Kühl du Wermer In Stapel 1 hab ich dich ordentlich rasiert Okay Tried to keep you close to me But life got in between Tried to square Not being there But things that I have should have been Hold back the river Let me look in your eyes Hold back the river Oh yeah Alle drei Lieder, Alter Ich habe leider nicht gewonnen Dafür das nächste Mal 3 zu 1 für den Sandro Oh yeah 3 zu 1 für den Boss Nächste Woche ist Tim wieder dabei Dann gewinne ich noch hören Und damit würde ich sagen Checkt auf jeden Fall den lieben Sandro ab Der ist unter dem Schreiben Und ab jetzt ist es so, dass meine NoNames-Folge dienstags kommt Ja, dienstags, 18 Uhr Und Sandros-Folge, 18 Uhr Wir haben einfach mal getauscht Ist für uns beide einfacher Deswegen würde ich sagen Checkt auf jeden Fall den lieben Sandro ab Falls ihr das nicht gemacht habt Aber wahrscheinlich habt ihr das schon getan Wir sehen uns beim nächsten Mal wieder Bis dahin, auf Wiedersehen Und vergesst nicht, ein Abo da zu lassen Danke, ciao Bis zum nächsten Mal Bis zum nächsten Mal Bis zum nächsten Mal